Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge «Das Wäldli» mit eurem Manulu. Heute immer noch dabei ist der Tramtubaki. Hoi, Tramtubaki. Hoi. Und der Didi ist Hallo. irgendwo am Rumschleichen. Geh wieder. Wo ist er jetzt her? Ah, Finger. Ja, du Hallo. willst am Reli jagen. Ja. Bist wieder ein unschuldige Bambis da, oder? Du bist ja böse. Bambi töten. Ja, bauen wir uns jetzt hier eine riesen Hütte ins Wasser, oder? Ja. Was ist der Plan? I would say it so, ja. Überschnurrt, hä? Ja, wer stellt Wer macht der Baumeister? Der blaue Print, hä? Jetzt erst mal schauen, was wir alles haben. Also ich würde sagen, der Didi kümmert sich da um Überschnurrt, ich gehe Bäume fällen. Hi. Also. Aber ich würde nicht gerade die nehmen, die gerade da sind. Also, Die wachsen eh noch, oder? Gute Frage. Ich laufe jetzt mal einen Schritt, zwei weiter in den Wald. Da jetzt noch ein bisschen Stickies. Ja, Wie kann ich das Zeug drehen? Ja. Das sollte eigentlich angegeben sein. Ah, das ist Das ist komisch, Bäume fällen hier. Warum? Achtung, Ich? Baum! Wie kann ich es planten? Eh? Gut, das wenig. Normal jetzt wird dir immer angezeigt, wenn du etwas bauen willst, was du musst drucken. Mir wird da nichts angezeigt. Ah, da kannst du auch Baumsurfing machen. Nein, geht nicht mehr. Mal, es geht noch. Ja, und die Itze. Ah, das mit Wo ist der Rest? Hallo? Baum. Wo ist jetzt mein Baum her? Ja, Nur ein Log. Nein. Ich habe zwei gehabt. What the fuck? Von drei. Welches ein Das habe Mini-Baum? ich schon mal gecheckt. Aber ich check nicht, wie ich am Boden liegen Ja, was, wie? Ha. Hüpf. Hüpf. Ich versuche jetzt mal ein Bambi mit dem Log, mit dem Ding zu schaffen. Nein, kann. nicht gegangen. Ah, ausgeben. Hüpf. Wo geht's grad schnell, aber ich weiss nicht, wie ich kann am Boden bauen kann. Wie den Boden kann ich nicht planten. Der Rest wird gehen. Wie planten? Stirbt Baum. Baum surfen. Jo. Ja, früher ist es viel besser gegangen. Ja, jetzt schwimme ich noch mit zwei. Hüpfen. Ja, ich schmeiß das mal alles einfach von die Scheichen da. Hä? Wir könnten auch einen Logholder machen. Oh, das hat etwas, das wäre vielleicht noch schlau wieder. Mal gucken. Ich sehe jetzt Stakeholder. grad nichts, hä. Lockholder. Also ich baue da gerade mal einen. Wir brauchen wahrscheinlich eh mehr. Am Haar. Gerade spät, auch einen bauen. Tut euch keinen Zwang an. Zu wenig Stickies. Ja, das habe ich schon mal errichtet. Wo ist jetzt? Wieso? Ich weiss nicht, wieso es halben ist, aber Ah, steht da mal etwas. Und jetzt finde ich keine Stickies mehr. Das geht mir genau gleich. Schlimm, ey. Ah, Wenn du keine brauchst, finde ich massenweise und dann keine mehr. So, da liegt einer. Ah, ich hab Bäume gefunden. Hi. Da sind ja. Da, mein Lockholder kann ich fertig gekröften. Wo ist er? Da gehe ich jetzt weg, da Bambi, ich muss ich wirklich noch töten. Was für ein kleiner Baum, hey. Ich bin noch lustig, ich habe deinen fertig gemacht. 2, 3, zu wenig. Ich bin Ja, manchmal die ein hat die noch. Vogel. Die hat die noch. Ah, cool. Ja. Komm, der Super. Können Ein Baum gefällt und der folgt nicht. Ich kann nur trinken, ich kann nicht planten jetzt. Das ist ein hartnäckiger Baum. Ja, wenn wir nicht mehr können zwei mitnehmen. Doch. Oh, das sind zwei Bäume in einem. Zwei, ja, Zwillinge Also, du gefunden. machst meine fertig und ich mach deine fertig. Auch gut. Ah, das ist der lieb. Ja, das ist Teamarbeit. Ja, genau. Jungs, ich brauche Holz. Liegt. Bei Bäumen, den hast du. Nein, wir Ja, können, aber- wir können. Ah! Holy shit, etwas hat mich getroffen. Beises. Ah, Oh, ja, ja, dann- wieder Hunger. Hey. Hehe. Jetzt brauche ich so herlegen, jetzt habe ich es rausholen. Es kommt, es kommt. Da gehen wir den Baum. Also sonst könntest du ja gerade in die Konstruktion reinfitzen. Ja, ist nur ein hast ja Temp. du nichts mehr zu tun. Ja, ich hocke jetzt selber Holz. Hä, was? Wie? Wieso trinke ich jetzt? Ja, musst genau zielen. Aha. Das ist aber immer noch trinken. Komm jetzt, Kollege. Ah. Wie lange geht das? Schau da. Aber du, wollen wir nicht noch einmal schnell ein kleines Hüttle bauen, wo wir auch speichern können? Weißt du, ein kleines. Aha, so ein Leifhütli. Ja, so ein kleines, wo man speichern kann. Ja, können wir schon. Ja, das ist sicher nicht die dümmste Idee. Ja. Also da geht's am besten an, wo ich stehe. Super, und der Baumstamm, der jetzt da unten drunter liegt, krieg ich auch noch. Gut. Ja, schauen wir schnell. Eine Leifhütli. Bitte, zeig mal schnell da her. Kann man immer noch abreißen, wenn es im Weg wird stehen oder so. Baum fällt! Wir brauchen noch Stickies. Ja, wir haben 7 Stück. 7 von 7 haben wir. Hüpf. Alle zusammen. Ja, das zeigt nur dies, hab ich gesagt. Nein. Oh, riesen. Also ja, aber. Ja. Ja, das Grundteil ist. Ja, und jetzt muss ich weiter schauen, weil das scheint sich auch komisch, um das zu machen. Warum finde ich den Baum nicht mehr, den ich zuerst gefällt habe? Da würden ein paar voll Holzstämme rumliegen. Ah, da. Ha! Gespeichert. Jetzt kann ich einfach mal probieren, ob ich kann sterben durch einen Baum. Okay. Glaubst nicht? Hä, sagt er's dir. Zeigst du mir's denn? Hey, in die. Ei, ei, ei. Ah, muss C drücken. Ich baue noch so einen Stickholder auch noch. Einfach ja. Das nächste ist, es wird ein bisschen schräg, Jungs, hat Foundation. Also. Also sterben tust du nicht, er geht dir auf den Kopf und das ist doch cool, so bringe ich es vielleicht auch vor. Warte, jetzt muss ich, in welche Richtung muss ich so? Aber ich soll unbedingt etwas zu essen machen. Ja, ich eben auch. Ja, wir Geht ein verschwunden. bisschen Money rein. Ja, nein, dann fliege ich noch ins Wasser. Komm doch da raus. Du bist doch ein Vogel. Ah, Nulu geht. Da. Eben, es ist Ja, ein ich bisschen dachte, schräg, ich- aber irgendwie ist es komisch mit der Foundation. Ja, das ist kein Problem. Hüpf. Komm jetzt, wo ist mein Essen? Da. Hä? Aber Nein, wir haben jetzt es hab jetzt ich's nicht geklaut. Ja. Ja, ist ja egal. Essen ist Essen. Essen ist Du hast einen Essen, Fuß genau. draufgelegt und ich habe da mein gutes Wildschwein drauf getan. Nein, Fuß habe ich gar nicht draufgelegt. Ja, glaub noch Fuß. Nein, noch Kopf. Nein, gar nicht. Ah, warte noch. Ja, noch Schnöcks. Ha! Katsching. Es ist eigentlich immer meine Axt weg, wenn ich etwas trägt. Ja. Liebe Entwickler, ich weiss genau, dass ihr mir zuschaut. Tut das bitte ändern. So. Einer von vielen Wünschen. Mhm. Dann finde ich das noch doof. Aber nicht jedes Mal. Nein. Merke ich jetzt gerade. Ja, das ist geil, ich muss gar nicht holzen, überall liegen einfach noch Woodlogs rum. Ja, ich verliere es zum Teil aus den Augen. Auch in der Singleplayer mal gespielt habe, ein Zeitchen. Dort habe ich unten am Meer gebaut, also eine gute Schlucht gehabt. Da bin ich oben geholt und alles runtergeworfen und habe es wieder zusammengesammelt und habe dann gebaut. Lol, etwas macht von. Ja! Gell, irgendetwas. Ja, hör nicht. Bin da voll im Wald drin, hör nicht. Irgendetwas, das da dumm ist, oder? Da finde ich es cool, dass wir so geil bauen und sie so Billo-Hülter machen können. Vielleicht liegt es an dem, ja. Ja, es liegt an der Ernährung. Eindeutig. Laut Ernährung, du hast gerade noch einen Waschbär, der will sterben. Ich finde es schön, dass der Kopf immer lässt liegen. Ach ja, den brauchen wir jetzt nicht mehr. Ah, schon 15 von 23. Ah ja. Baumsämli aufgesammelt. Anscheinend muss man die jetzt selber wieder anpflanzen. Ja, ich glaube, von Ja, denen dann habe ich machen wir auch das. ziemlich viel. Ah. Oh, etwas ist hinter mir und macht. Ah, da, so, Chef da. Komische. Ich muss jetzt schnell mein Holz blenden. Hast du ihn? Ja. Dummer Siech. Oh, jetzt, wir gehen baden. Der ist weggepackt. Nein, ich habe ihn mit. Nein. Oh, noch mal einer. Aber Haha, Doppel. Ist gerade zu viel. Die Titten! Man kann Die doch sagen, behalten eine wir. mit der Brust. Die behalten wir! Ja, er zieht die. Warte, du sie nochmal K hauen. Ich muss da mal einen Fuß haben. Da. Und eins und zwei und drei. Und das Härmli ist ab. Ja, jetzt kann sie schon mal nichts mehr. Ja gut. Kopf ist auch am Wegrollen. Schon mal gut. Also ich hacke jetzt alles ab bis auf den Kopf und dann mal schauen, ob der noch einmal aufsteht. Ich glaube nicht. So. Also unsere Foundation ist ein bisschen schräg. Ah, das ist nicht so schlimm. Aber ich meine auch vor Höhe. Es geht ein bisschen rauf. Lieber schräg als gar keine. Kann ich jetzt eigentlich. Baum fällt. Ah, I understand. Aha, sehr gut. Also der Baum kann ihm nicht da, der ist mir vorher auf den Kopf gefallen. Ja, war ja aber auch gut. Nein, das habe ich nicht wieder. Tun wir das scheiß Feuerzeug weg. Hell. Gell, er ist einfach schon wieder dunkel. Finger nicht mal mehr meiner Bäume. Ha. Hase? Nein, was ist das? Da ist selber fast ins Feuer gelaufen. Ja gut, der Vorteil ist, wir haben Wasser. Ja gut, ich habe es schnell gelöscht. Aber es ist langsam ein bisschen Weiss. dunkel. Weiss nicht, ob ich jetzt vor Höhe etwas geschafft habe oder nicht. Ja. Mein krasses Büchlein. Wie sieht das komisch aus, du da? Du, das muss so. Okay. Da, ja. Ah. Aber nimmst du den Baum? So, die. Aber er hat jetzt sowas. Ah, er hat aber eine Fackel gebaut. Hä? Ja. Aber ich brauche Stein und so einen Scheiß. Ja, nein, Steine sind jetzt gut, jetzt brauchen wir noch einen Sticks. Ja. Okay, fertig. Da hat jemand sagen dunkel. Ja, macht schon etwas aus, ja. Ja, ein bisschen etwas schon. Also, Messi. Muss da schnell meinen Architektenplan anschauen. Überplan. Mit am Hämmern. Eigentlich will ich das auf eine Höhe bringen. Ah! Irgendwo ist noch ein Zigeuner. Irgendetwas will uns da. Ein Leder. Ah! Hinter mir ist ein Zigeuner, Hilfe! Hauen! Beißen! Geht nicht! Ich seh nicht mehr. Wo ist er? Weiß nicht, wo ich bin. Ich komme. Ah, da rein. Seh nicht mehr. Ah, sie habe ich gerade angekackt. Köpf doch gut. Enemy down. Möchtest du schön sagen, oder? Ich kann voll konzentrieren. Sollen wir da jetzt weiterbauen, oder nicht? Ja, warte. Du stehst mir genau im Weg. Entschuldigung, bin weg. Ich weiß nicht. Bruder, irgendetwas schreit da. Verdammte Scheiße, was hast du jetzt? Komisch. Bambi ist durchgesprungen. Wo ist der zweite? Da. Oh, er ist im Griff. Nein, ich bin die überhangen. Hüpf. Ja, noch wegen einem Baum. Ich mach das jetzt so, ich hau jetzt einfach mal ein paar Bäume um. Ihr könnt die zusammensammeln. Ja, das ist auch eine Idee. Ah! Nein! Ah, ganze Da, Platz. Familie. Blöde Eingeborene. Hä? Boah, was ist das gewesen? Stirb. Hey, nicht abhauen! Nein! Böses Puzzle! Nein, nicht abhauen, habe ich gesagt! Crazy Bitch! Du verlierst mal deinen Kopf. Jetzt. Gehst du nicht den Kollegen sagen, wo man wohnt? Da noch. Sie tut mich um, sie tut mich um! Nein. Jungs, sie hat mich umgetan! Ja, ich bin down! Was war? Wo bist du? Manolo? Ah. Dunger beim... Ja. Ah! Ich hab down. Geht doch nicht. Nein, ganz down bin ich nicht, aber... Lebt jemand noch? Ja, Nein! Ich. Ah, ich brauche langsam Hilfe. Anulu Ah, lebt noch nicht. Ich lebe wieder. Anulu lebt noch. Hä, wieso lebe ich jetzt echt wieder? Nice, merci. Geil Bug. Ah. Bei der Anulu habe ich jetzt zweimal müssen wieder beleben. Etwas quietscht da immer noch. So, verlier den Kopf. Endlich. Hihihi. Hä? Nein, warte, stopp, Timeout. Ja, was denn? So. Ich brauche so kurz Sekündchen. Nein, ich will nicht so klein. Wenn jetzt eben zwei Stufen drauf tun. Okay. Dann würde ich schnell helfen einrupfen. Jetzt gibt es einfach noch ein bisschen Käsefuß. Ah nein, jetzt habe ich es gelimt. Hoppla. Gut. Nein. Mir hat es nicht irrsinnig geflickt. Bisschen Fuß de Käse. Oh. Hab ich Energy Pill? Was genau willst du machen? Oh, was? Wie? Nein, das ist wieder so eine mit Brust. Ich kann das abrupfen. Stirb! Das ist Hey, die tödliche. Die hat mich harter Shit. Oh ja doch, Medizin irgendwo. Wo ist die? Her. Mal Ah, da kommt noch mal etwas. Mal ist beim Dings. Der hat eine Kühle! Die Willi! Gib die her! Die sind jetzt schon draussen, wie es geht. Hilft ist er. Wo hast du deine Kühle liegen lassen, Kollege? Ja, das ist Ach, kannst du die noch laut oben? Früher hat es das Kühle liegen lassen. Aber vielleicht Hat ist so jetzt viele ein Stein Arme, gekommen. hey. Ah, nu hast du das Ja, wirklich das wieder geflickt. Anu! Was, hast du das extra kaputt gemacht? Ja, egal. Ah, sag doch das. Jetzt musst Ich du hab noch nicht gedacht, oh cool, ich hab etwas zum Aufrüsten. Wir versuchen es jetzt anders. Ja, Heirat, Achtung, zack. nochmal wegen der Frau. Halt, Schnurren. Da komm. Stirb ehrenvoll. Tönt schon crazy. Ah, sie hat mich geschlagen! Hey, Landonner, ich bin schon wieder down. Ja. Hat das Spiel im Singleplayer muss spielen, da verreckst du die ganze Zeit. Das Ich glaube, ist es, ja. Singleplayer ist ein bisschen einfacher. Wir sind Ich glaube, die wollen Immer nicht, noch. dass wir da wohnen. Da kommt noch so was Komisches. Vierbeiniges. Ich bin schon wieder down. One Hit, du Adi. Ich bin tot. Ganz tot? Day Survived 2. Ja, ganz tot. Malze tot. Du, wieso bin ich? Ich hab doch. Hey, Wieso? da schwebt einer. Unglaublich. Ah, jetzt ist er rum. Hä, aber da muss man mir jetzt erklären. Warum du gestorben bist, kann möglich sein, dass ich dich aus Versehen getroffen habe. Ah, ihr habt ein bisschen das Problem. Aber weißt du, dass ich gespawnt bin? Am Ist Flugzeug, Flughafen. oder? Ja, Flugzeug. Ja. Aber er hat doch gespeichert. Ja, So aber bin ich das ist. Ja, du hast gespeichert. Ja, das hat er doch. Ja, aber er ist ja nicht weit weg von uns. Ich sag dir's dir, ich bin on the Ja, way. ich sehe dich ja schon. Ja? Ah, Zombies. Oder? Das sind ja keine Zombies. Ja. Zigeuner. Lass mich mal in Ruhe bauen. Ich muss da jetzt meinen Architektenplan wieder wiederholen. Ah, ja. Was schlecht. Ja. Hüpf, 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 hüpf. Hä, was, wie? Nein, ich komme an und sterbe grad wieder. Das ist dann. Ein bisschen genau. Ah, ich auch. Nein. Ich hab gesagt, Was legal drei? Ja. Ja. ich hab gesagt, ich bin meinen Architektenplan am wiederholen. Ja, Survived. Hitting by cold wild drain your energy. Was? Was sagt du bei so einem fantastischen Moment? Nein, ich sehe gleich wieder zurück. Hey Didi, was meint du? Was? Was Du. meint du? 27, 25, so etwas. Ja, aber ich denke, das ist. Dann würde ich sagen, wenn wir gerade alle drei so schön gestorben sind, machen wir noch ein kleines Folgenpäuschen. Ja, aber ich gehe noch Ich hoffe, es schnell hat euch zurück zu alle meiner gefallen. Leiche. Das mag ich Drückt jetzt. alle doch einen Daumen hoch und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Ciao, ciao, macht's gut. Ciao, ciao.